Herzlich willkommen, meine Freunde, zu einem weiteren Video mit Python. Heute wollen wir alle Bilder einer Webseite mit einem Python-Skript runterladen. Und das ist gar nicht mal so schwer, wie man das vielleicht denkt. Wir brauchen allerdings ein paar kleine Sachen dazu. Und zwar haben wir hier einmal in unserem ganz normalen Terminal, ihr seht, ich habe das gerade auch schon ausgeführt, allerdings habe ich das für die falsche Version gemacht. Also in meinem Fall wäre das pip 3.8, weil ich es 3.8 oder für 3.8 machen möchte. Aber in eurem Fall wird wahrscheinlich pip 3 oder pip das Ganze tun. Und zwar tqdm werden wir nicht verwenden, das brauchen wir eigentlich nicht. Damit habe ich nur ein bisschen rumexperimentiert. Und zwar pip install bs4 und requests reicht völlig aus hier. Das heißt, diese beiden Bibliotheken, die brauchen wir dafür, denn mit Beautiful Soup werden wir das Ganze relativ komfortabel eigentlich hier runterbekommen, also quasi die Bilder von der Webseite runterbekommen. So, als allererstes importieren wir auch mal Beautiful Soup, und zwar from bs4 import Beautiful Soup. Und dann brauchen wir auch noch die Requests, das heißt Import Requests. So, und ihr könnt natürlich gerne das Skript wieder stark erweitern. Also hier gibt es auch noch Verbesserungspotenzial. Ich werde zum Beispiel mich nicht um URLs kümmern, die besonders sind, sage ich jetzt einfach mal. Aber ihr könnt das natürlich sehr, sehr gerne tun. Als allererstes, was brauchen wir? Wir müssen die Webseite runterladen. Das bedeutet, wir legen eine Webseite an. In unserem Fall wird das meine Webseite sein, https://the-morpheus.de/ und die werden wir jetzt runterladen, also quasi erstmal cachen, so wie das jede Webseite macht. Das ist einfach nur das HTML, was da runtergeladen wird, aber das reicht uns völlig aus. Und ja, das ist eigentlich nur ein Einzeiler. Das machen wir mit Beautiful Soup, beziehungsweise lasst uns Beautiful Soup wie üblich als BS importieren. Dann muss ich nicht so viel tippen. Und zwar bs von requests.get von URL. Das ist in unserem Fall die URL von hier oben. Und was wollen wir davon? Naja, wir wollen nur den Content und wir wollen den HTML.parser verwenden, um das ganze Ding zu analysieren und automatisch in unsere Suppe reinzuladen. Beautiful Soup ist quasi für euch ein Tool, um Webseiten zu analysieren mit Python. Also es ist super hilfreich. Ihr könnt mir auch gerne schreiben, wenn ihr da ein bisschen mehr im Detail noch haben wollt, oder wenn euch diese Let's Codes ein bisschen reichen hier, dann könnt ihr mir das natürlich auch gerne schreiben, dann mache ich hier nicht noch allzu viel mehr dazu. Und was man hiermit machen kann, ist eigentlich sehr, sehr dynamisch. Das heißt, ihr könnt hier einfach durchiterieren und sagen, hey, ich hätte ganz gerne alle Image-Tags, also alle Bild-Tags, ich hätte gerne alle Links, ich hätte gerne whatever, ja. Und hier sagen wir ganz einfach, okay, genau das wollen wir. Wir wollen für jedes einzelne Image in soup.findAll von dem Tag img. Also wir wollen bitte alle Tags mit dem Tag oder mit dem Namen img haben. Und zwar, das ist im Endeffekt eine Liste hier. Also in img ist jetzt quasi eine Liste. So, und ja, das schauen wir uns jetzt direkt mal einfach an, wie das aussieht. Das heißt, es sieht ungefähr so aus. Wir brauchen natürlich ein bisschen, weil wir die Webseite erstmal anpingen müssen, und dann müssen wir alles runterladen. Und dann haben wir hier offensichtlich alle img-Tags, die irgendwo in dem Source-Code der Webseite verbaut sind. Und das ist sehr, sehr angenehm. Das heißt, wir haben hier einmal das img alt ist gleich nichts, und Class haben wir das da und src haben wir das da. So. Jetzt, wenn wir Bilder runterladen, was genau interessiert uns dann? Interessiert uns, was für eine Klasse das Ding hat? Naja, ich denke nicht so sehr. Interessiert uns was es für ein Alt hat? Nee, ich denke auch nicht. Eigentlich interessiert uns bloß die Source von diesem Bild, denn darüber werden wir es runterladen. Und die können wir uns holen über .attrs, also Attribute, Plural Attributes, .get, und wir wollen welches Attribut? Naja, src natürlich, weil das ist das hier. Und jetzt kommt Beautiful Soup und macht genau das für euch. Es schmeißt alles raus, außer dem src-Tag. So, und das sieht dann so aus. Und damit haben wir eigentlich schon fast alles. Jetzt müssen wir nur noch ein bisschen tricksen und sagen hier, ja gut, dann hätte ich ganz gerne einmal URL plus dieses Image. Und dann haben wir eigentlich schon das, was wir haben wollen. Dann sehen wir hier schon, boom, ja, das ist zumindest mal sinnvoll. Okay, hier ist abgeschnitten. Aber ihr seht, das Ganze wird mir hier schon direkt als Link verknüpft, und wenn ich jetzt hier draufklicken würde, hätte ich schon direkt die Links zu den Bildern. Sehr schön. Aber naja, das ist natürlich noch nicht das, was ich haben möchte. Ich möchte sie ja automatisiert runterladen. Und dementsprechend sage ich hier einfach, ich baue mir hier eine Image-URL gleich das da.
So, kleiner Hinweis hier an der Stelle, wir könnten hier natürlich auch noch verwiesen werden auf andere Websites oder wir könnten Parameter hinten dran haben, also was wie Greentree Python, Bindestrich bla bla bla, Fragezeichen und dann irgendwelche Parameter. Die werde ich jetzt hier nicht rausfiltern, das überlasse ich euch. Was ich allerdings machen werde, ist mit euch den Download zu schreiben. Image URLs ist gleich das da. Und hier können wir jetzt ganz einfach hergehen und sagen, ja gut, wir fügen diese Image URL in Image URLs ein, also .append Image URL. Und damit haben wir eigentlich automatisiert alle Bilder bekommen als ein String. Und wir sehen hier hätte ich offensichtlich einen Bindestrich reinmachen sollen, aber das habe ich nicht getan. Damit müssen wir aber trotzdem klarkommen. So, jetzt ist natürlich die Frage, wie geht das jetzt weiter? Übrigens, achtet hier auch auf den Slash am Ende, sonst habt ihr hier ein DEIMG, das ist keine gültige Top-Level-Domain mehr. So, jetzt natürlich die Frage, wie kann ich dieses Ding hier runterladen? Und naja, eigentlich ist das relativ simpel. Wir bauen hier uns einen neuen Ordner, New Directory, und sagen hier Images. Und da rein werden wir die schreiben. Das bedeutet, wir sagen hier als allererstes mal, wir müssen natürlich anfragen. Also als allererstes müssen wir quasi das Bild anfragen. Und wir haben hier die ganzen Bild-URLs. Das heißt, wir machen genau dasselbe nochmal. Wir schicken einen Request mit Requests an die Webseite dran. Und ich sage jetzt einfach mal Response dazu, weil das werden wir nicht mehr mit Beautiful Soup laden, weil es Bilder sind offensichtlich. Das heißt, wir sagen hier requests.get und können jetzt hier eine URL laden. Naja, das wird natürlich die URL sein. Und die URL finden wir natürlich vor URL in IMG URLs. Also quasi für jedes Bild. Wir könnten das natürlich auch hier oben machen, aber ich will euch die Möglichkeit geben, hier noch was rein zu editieren oder irgendwas zu verbessern, was ihr eben machen wollt. So, jetzt ist natürlich die Frage, okay, wie genau kriegen wir jetzt diese Datei geschrieben? Wir müssen ja erstmal wissen, wie groß ist eigentlich meine Datei? Und das kriegen wir hin, indem wir hier einfach die File Size uns auslesen. Das heißt, Size ist gleich, beziehungsweise eigentlich ist es nicht die File Size, die wir hier auslesen, sondern die Content Length. Das heißt, wir sagen hier Response, also das, was wir hier definiert haben, Response.headers, das enthält alle Meta-Informationen, .get, und hier können wir jetzt einfach die Content-Length eingeben und die wollen wir abfragen. So. Und damit kriegen wir schon quasi unsere Dateigröße, weil wir ja wissen, wie groß ist eigentlich unsere Antwort von der Webseite. Also die enthält ja jetzt in unserem Fall nur noch exakt das Bild. Okay, sehr schön. Damit können wir auch eine Datei schreiben. Das heißt, wir sagen hier mal Name dazu, also Dateiname. Und ja, jetzt ist die große Frage, wie wollen wir unsere Datei nennen? Ich brauche jetzt hier als erstes mal noch OS. Und ich fände jetzt den Dateinamen am besten so schön, wie er jetzt hier ist. Also Labyrinth-4300600 Bodenstrich 1280. Das ist .jpg. Das ist mein Dateiname, den ich haben möchte. Und deswegen sage ich hier os.path.join. Naja, wie heißt mein Directory? Ganz einfach, in dem Fall ist es Images Backslash. Und da brauche ich natürlich den Raw-String. Beziehungsweise eigentlich kann man das sogar, glaube ich, so machen. Ne? Das sollte sogar gehen. Und hier ist nichts drin. Und hier kann ich jetzt einfach beziehungsweise eigentlich brauche ich das gar nicht. Hier kann ich reinschreiben, wie mein Bild heißen soll. Und naja, wie kriege ich den Namen meines Bildes? Schaut euch mal die Webseite an. Die enthält hier Slashs und direkt hinter dem letzten Slash ist der Bilddateiname. Das heißt, ich splitte meine URL, also url.split, das ist ja auch nur ein String. Und zwar an diesem Slash teile ich das ganze Ding einfach auf. So, und jetzt schnappe ich mir den hinteren Kram. Das heißt, ich schnappe mir alles, was hinter dem letzten Slash steht und habe damit den Namen meines Bildes, wie er auf der Webseite ist. Okay, sehr schön. Damit kann ich das Ganze machen und ja, kann hier eben anfangen zu schreiben. Das heißt, with open file name, beziehungsweise name in unserem Fall. Und zwar, wir schreiben binär, weil es ist ein Bild, ja, als fout, also als Schreibdatei, ich nenne die eigentlich ganz gerne fout. Und hier sagen wir tatsächlich fout.write. Was writen wir denn? Naja, aus unserer Response. So, und jetzt können wir hier einfach den Content hier rauslesen. Okay, sehr schön. Damit haben wir
zumindest mal eine Grundlage geschaffen. Jetzt lassen wir das mal kurz laufen und sehen gleich, was passiert. Und wir sehen, es dauert schon so seine Zeit, bis das mal anfängt. Das schneide ich jetzt auch mal kurz raus. So, und am Ende sehen wir, also es hat jetzt ungefähr so, keine Ahnung, 30 Sekunden oder sowas gedauert. Am Ende sehen wir hier, boom, wir haben hier einen ganzen Haufen Bilder. Das sind all die Bilder, die wir von der Webseite her kennen. Und ja, die sind tatsächlich auch jetzt alle hier. Das ist ziemlich cool. Und ihr könnt das natürlich gerne auch wieder verwenden, hier das Skript, und dementsprechend auch anpassen, so wie ihr das eben braucht. Und ja, freut mich, wenn es euch gefallen hat. Wir hören uns ja beim nächsten Mal. Bis dann. Ciao.